Please give me a sign. Show me your mind, 'cause I can't walk alone. Golden horizon, I see the sun rising, but you're still drawing lines. Grüß di zurück zu The Long Dark in der fünften Staffel. Wohl oder übel, ich speib gleich in den Kübel. Wir benötigen heute mal ein klein wenig Ordnung. Wir waren das letzte Mal im Damm drinnen und haben vergeblichst nach der Waffe gesucht. So. Stell mir hierher. Wie du siehst, ich habe hier gerade begonnen, etwas zusammenzuräumen. Hat seine Gründe. In dieser Episode werden wir einige Zeit hier in dieser Kalesche verbringen. Draußen stürmt's grad, wie du's vielleicht hörst. Kurzen Augenblick. Es ist immer so ein kleines Glücksspiel, dass ich da ein bissel gerade bin. So, da. Ja, es muss net grad sein. Ich bin nicht unbedingt jetzt der super, ja, ich bin eher ein chaotischer Mensch. Also das passt dann schon, gell? So, und zwar, wir haben das Problem, dass wir, zeig ich dir was? Ah, hier sind sie. Die wären aber noch gut. Legen wir ab. Und zwar, hier habe ich diesen Schwachsinn herinnen. Ich glaub, dass ich da sogar, ja, genau, habe ich ja angefangen zusammenräumen. Stoff, glänzender Lackporling und da haben wir 2 Kilo Holz. Okay, dann können wir eigentlich hier diesen Scheißdreck reintun, so wie das hier, Stoff, da werden wir gleich was reparieren. Waffen schmieden, warte mal. Das können wir dann später gleich lernen. Das lassen wir so, das lassen wir hier. Aber eigentlich, warte mal. Ich bin eigentlich auch ein bisschen ein Kohlrabi-Kopf. Ablegen. Ablegen. Nein, das werden wir anders machen. Wir werden das Buch mitnehmen, dann können wir immer wieder ein bissel was lernen. So. Warte mal, das Werkzeug können wir hier raufstellen. So, weil bis jetzt ist eigentlich genügend zusammengekommen. So. Neue Wollsocken. Wo tun wir die rein? Weißt was? Die können wir ja derweil hier reintun. In die Schublade. Genau, da kann ja nix passieren. Na. Hallo? Jetzt. Nein. Ach ja. So. Na. Na ja, bitte, jetzt haben wir's beinand. Weißt du, ein bissel. Dass wir wenigstens ein bisschen nur, ein bisschen Ordnung haben hier. Genau. So. Denn Feuerstahl, wo könnte man den hinlegen? Weißt was? Den Feuerstahl können wir hier dazu tun. So. Ja, das wird heute. Ah, die ist kaputt. Was machen wir mit der? Naja. Ich lass sie mal hier liegen. So. Die ist gut, die nehmen wir mit. Den Wurzelvernichter. Hierher. Sprühfarbe, Antiseptikum, Antiseptikum. Wo tun wir? Weißt was? Die Antiseptikumflaschen stellen ma hier rauf. Genau. Die Sprühfarbe hier dazu. Genau, damit ma ein bisschen eine Ordnung haben. So. Ach ja, der Dosenöffner. Muss ich mal schauen im Inventar, aber ich glaub, dass wir einen dabei haben. So, ich habe mich nicht informiert, nur dass du weißt. Fader Fladen, iss mal was. Ich habe mich trotz allem, nein, ich habe mir mal eine Karte runtergeladen von dieser Gegend. Das war vor einigen Tagen, aber gemerkt habe ich mir nichts. Ja. Will ich mir auch gar nicht. Ich weiß nicht, ich bin da ein bissel eigen. Ja, was machen wir mit dem Essen? Das ist eine gute Frage. Ich mein, es ist zwar hier relativ warm in dieser Hütte, aber ich bin mir unschlüssig. Weißt was? Ja, die tun wir hier rein. Ich weiß nicht, die Sardinendosen, da habe ich mir bis heute die meisten Vergiftungen geholt. Legen wir hierher. Weißt was? Sei's drum, schau her. Wir lassen das mal hier stehen. Denn ich möchte mit dir noch mal in den Damm und mal schauen, was wir dort drüben alles zusammen bekommen haben. So. Genau. Durchsucht, da ist der Scheiß drinnen. Hier ist auch so viel Scheiße drinnen. Wir sind rappelvoll. Umlagern. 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 Ah, ich muss mal ein bisschen Gewicht loswerden. Das können wir verarbeiten. Ah, da ist auch nicht mehr viel da. Weißt was? Es ist ja noch genug Platz da drin. Den Haken tun wir hierher. Wir müssen dann sowieso. Weißt was? Schwierig. Eine tun wir hierher. Essen haben wir ja eh nicht mehr viel dabei und Trinken. Hier sind wir voll, das passt. Oh. Ich hab ne Idee. Die zwei Tee nehmen wir mit. Das lassen wir da, das nehmen wir mit. Die lassen wir hier. Die lassen wir hier. Hier tun wir die Hälfte rein. Sehr gut. Das wiegt alles nicht so viel. Hier waren ja noch irgendwo Wasserreinigungstabletten. Hier sind sie. Gleich mal rein hier. Wo sind die? Die sind hier drinnen, okay. Gut zu wissen. Ja, weißt was? Die zwei Tee behalten wir uns hier. Die werden sie wohl nicht kaputt, oder? Ich muss mir sowieso mal anschauen, was besser ist zwecks Thema Haltbarkeit. Genau. Ich muss den Jungen jetzt mal ausräumen, tut mir leid. Also nein, wir sind mit der Dame unterwegs. Ja, ich vergiss das immer. Sei's drum. Ich leg das mal auf die Seite. Ich leg dich mal auf die Seite. Die zwei Bücher machen zusammen 1 Kilo. Die zwei Steine hauen wir draußen weg. So. Lass ma so liegen. So. Wir lassen das jetzt mal so. Schauen noch mal rüber in den Damm und werden erstmal schauen, was wir drüben alles haben. Das, was wir brauchen könnten, holen wir rüber. Genau, weil ich Trottel hab ja den Schlafsack vergessen. Toll, Kenny. Oh, wieso hab ich die übersehen? 45 Minuten, na, genug Holz hätt ma hier. Ich mein, das ist ja positiv. Ah, wieso hab ich das übersehen? 30 Minuten. Also kalt wird uns hier bestimmt nicht. Jetzt schau ich nur grad, was es hier noch so gibt. Können ja nicht springen, unsere zwei Ausnahmeathleten. So. Was haben wir hier? 1 Stunde 30. Also in puncto Holz mangelt es uns nicht. Ich war ja so oberschlau und hab nämlich was übersehen das letzte Mal. Das werden wir nachholen. Jetzt schauen wir mal kurz, was wir hier alles liegen lassen haben. Ach du meine Güte. Ich und meine vorlaute Schnauze, wirklich. Ich bin begeistert. Ja. Ja, viel ist nicht mehr drin. Ach du meine Güte. Ja, wurscht. Rauch einmal aus und dann schauen wir weiter. Die Aktentasche ist leer. Hier haben wir genügend Holz. Hier ist leer. Was war... Ach du meine Güte. Der war gut. Schaut zu und seht, wie ich verzweifle in puncto Inventur. Mag ich gar nicht. Ach so, das hatte ich ja. Ah, ich glaub, ich weiß schon wieder. Hab ich den Quatsch nicht mitgenommen? Lampenöl. Iss den mal, Meisterin. Meisterin aller nicht definierbaren Klassen. Und die hat keine Batterie. Toll. Okay, hier könne mer's uns warm machen, wenn's is. Aber ich hab was übersehen. Ich nehm uns mal den gesunden Quatsch mit, genau. Ah, Schießanleitung fürs Grenzland. Orangenlimo, noch ne Limo, recycelte Dose, Kräutertee. So. Bist du deppert, was hab ich hier? Weißt, was mich am meisten ankotzt? Dass ich diesen verblödeten Schlafsack vergessen hab. Der ist leer. Na ja, gut, warum nicht? So. Wart a bissel, ich hab was übersehen. Kontrollraum. Kontrollraum, Turbine, Elevator. Werkbank, Kiste. Die stelle mer hierher. Ah, die is wieder. So. Okay. Okay. Ja, Holz hätt mer genug. Also überleben könnte man hier auch. Ja, ich weiß, wir würden zwar die Waffe benötigen, aber wie du vielleicht merkst, ich hab jetzt irgendwie die Priorität etwas verschoben. Kann man die auch mitnehmen? Na super. Ich hab zwar noch nichts, was ich damit anfangen könnte, aber ich stell sie mal hierher. So. Das geht nicht verschieben. Die Bank lass mer hier. Plastikbehälter. Hier ist auch nichts. Naja, allerdings, man könnte hier wirklich was anfangen, wenn's mal nötig sein sollte. Na gut, nötig hab ich's eh immer. 1 Stunde 30. Ist da irgendwas? Nee. Leiterwagen. Ist wieder eine Werkbank. Nein, nicht. Ja, logisch. Du dumme Kuh, du. So. Ja, Entschuldigung, in dem Fall bin ich halt der Blöde. Naja. Ist ja nichts Neues. So. Wart a bissel, wart a bissi. Das Buch nehmen wir mit zum Heizen. Da hab ich ja alles auseinandergenommen. Genau, hoppala. Jetzt lauf ich grad in die Wand. Hier ist noch ein Eimer Müll. Toll, Spiel. Danke. Wir werden noch mal zurücklaufen, weil Aber das tut ja der ganzen Geschichte keinen Abbruch, auch wenn wir hier nun ohne Schlafsack herumlaufen, besteht ja die Möglichkeit, dass wir hinübergehen und im Bett schlafen. Ich bin mir... Danke, Spiel. Wie spät ist es überhaupt? Es wird eh schon des Nächtens. Genau, auf das habe ich gewartet. Nö, die räumst mal weg, Mädchen. Abgenutzter altmodischer Parka. Parker Lewis, der Coole von der Schule. Warte mal, drüben können wir ja nicht kochen, oder? Wäre es nicht intelligenter, wir machen das am Morgen? Ich habe Brennstoff dabei, du Scheiß. Was? Ah, Metallschrott. Warte mal. Da haben wir ja was. Leg die mal ab, die brauchen wir nicht mehr. Reparaturdauer 1 Stunde. Benötigt einfaches Werkzeug. Hä? Ah, das haben wir drüben. Ich glaube, die Aktion hier werden wir noch mal verschieben. Wie schaut's jetzt aus? Ah, okay. Es wird des Nächtens. Weißt was? Die legen wir hier her. Den Metallschrott nehmen wir noch mit. Das Altholz nehmen wir noch mit. Die Stiefel lassen wir hier. Wie ihr sehen könnt, ich drücke mich ein bisschen vor dem wahnsinnig interessanten Thema Inventur. BZW, schauen, was ich wo, wie, wann hab. Ah, der ist leer, okay. Ah, das geht wieder nicht. Ist egal. Legen wir hier runter. Getragene Skihandschuhe, die könnt ma aber reparieren, oder? Ah, da fehlt uns Stoff, okay. Dann lassen wir die da. Scheiß drauf. Ja. Uns wird nix anderes überbleiben. Alter. Ich brauch die Waffe. Was haben denn wir jetzt eigentlich? Weißt was? Sei es drum. Ich leg die mal hier ab. Wo waren denn die jetzt? Hier. Perfekt. Irgendwas wollte ich aber noch schauen jetzt grad, aber ich weiß nicht mehr was. Zustandsbandbreite, verbrennte Kalorien, erkundete Welt 2 %, toll. Ach du Scheiße. Ihr seht es ja, oder? Schärfungsfähigkeit auf 47 erhöht. Na gut, uns bleibt jetzt nichts anderes über. Uns bleibt jetzt wirklich nichts anderes übrig, als diese eine Nacht jetzt hier in dieser Hütte zu verbringen. Am nächsten Tag zurück ins Büro. 45 Minuten. Und dann die nächste Tour vorbereiten. Warte, ich schau mal hier rein, was wir hier drin haben. Ich glaub, da haben wir alles rausgenommen, gell? Hier mal ein bisschen umräumen. Mal alles irgendwie auf Seite legen oder schieben. Weil im idyllischen Land kann es dir passieren, dass du den Dings übersiehst. Im idyllischen Tal, meine ich. Da kann's dir passieren, dass du irgendwas übersiehst, den Revolver zum Beispiel. So ist es mir gegangen. Oh. Ah, der ist ja auch leer, okay. Nö. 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 Okay, hier ist nichts. Schade. Naja. Was soll's, getreu dem Motto: Einen Versuch war's wert. War hier nix. Ja, egal, wir müssen uns die Dings vornehmen, die Hütten. Was ist hier runter? Und während sie grobbelt am Pilz, bin ich am Schauen, ob ich irgendwo einen Bären oder so etwas sehe. Wäre ja nicht das erste Mal, dass er mich hier überrascht. Was ist da hinten überhaupt? Ich nehm mal an, hier geht's vom Rätselsee weg, ne? Nee, ich will jetzt nicht weg. Ich will morgen in der Früh weiter. Nö, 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 nö. Dieser eine Ausflug hat mir gereicht. Des Nächtens. See that you're grieving. I'll be the call you're needing. Please reap the love that you and I have sown. The fire behind your eyes, you